Guten Morgen! Heute werde ich Mackenkrebs. Hoffe, Sie genießen mein Video. 250 Gramm Weizenmehl, 200 Milliliter Milch, 3 STK Eier, 15 Gramm Butter, 250 Milliliter Wasser kalt, Prise Salz, etwas Rapsöl, all Zutaten. So lassen Sie die Butter in einer Pfanne. Schlagen Sie die Eier in eine große Schüssel. Sie eine Prise Salz dazu. Fügen Sie nun das Wasser und die Milch hinzu. Dann das Mehl hinzufügen. Während dem Verrühren der Zutaten geben Sie nach und nach in einem Strahl die zerlassene Butter hinzu. Lassen Sie den fertigen Teig für 20 bis 30 Minuten im Kühlschrank ruhen. Erwärmen Sie die Pfanne auf mittlerer Hitze. Fetten Sie eine Pfanne mit etwas Rapsöl ein. Geben Sie 1 bis 2 Schöpflöffel an Teig in die Pfanne und verteilen Sie den Teig durch vorsichtige Schüben. Die Crepe bei mäßiger Temperatur backen. Sie sollten nicht zu dunkel werden, dann umdrehen die Crepe. Sobald die Oberfläche trocken ist und Sie die Ränder von der Pfanne lösen, kann die Crepe geformt werden. Fertige Crepes bis zum Füllen im warmen Ofen 80 Grad aufbewahren. Sie können die Crepe mit vielen verschiedenen Dingen essen. Ich mag meine Crepe mit Nutella und Erdbeeren essen, aber esse ich auch gut mit Zucker und Zitrone. Traditionell rot man das Crepe. Ich hoffe, dass Sie mein Video genossen.